Musik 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 Jawohl, sehr schön, jawohl, wunderbar. Ich bin die Christina, bin 24 und komme aus Oberfranken, studiere allerdings in Nürnberg. Hi, ich bin die Bianca, ich bin 27, bin in München geboren und aufgewachsen und lebe jetzt in Neufarm bei Freising. Hallo, ich bin Stefanie Kohlmeier, bin 30 Jahre alt, geboren in Wolfgangshausen und komme aus Zauerdach. Ich bin die Angie, ich bin 23 Jahre alt und ich komme aus dem schönen Augsburg. Ich bin die Sabine, komme aus Bürgstern, bin in Nürnberg geboren, im Nachbarort und freue mich, dass ich einfach da bin. Ich bin die Jacqueline, ich bin 23 Jahre alt, geboren in Putzbrunn, aufgewachsen in München und Münchener Kämpfe. Hallo, ich heiße Stefanie, bin 26 Jahre alt, komme gebürtig aus Günzburg und wohne seit sechs Jahren in München. Schön lächeln, schön lächeln. Sehr gut. Wir von der Degusta sind bereit, der Bierkönigin als Glücksbringer, weil wir haben ja gemerkt, dass jede Dame einen Glücksbringer dabei hatte, ihn diesen Tal an den Charivari zu hangen. Dafür nehmen wir die halb uns und lassen sie schön fassen und das wird die Dame begleiten. Ja. Vielen Dank.